Hallo, liebe Freunde der Nachtgedanken. Heute fasse ich mich etwas kürzer. Dafür habe ich zwei sehr schöne klassische Stücke für euch vorbereitet. Das erste ist von Bertolt Brecht. Ich stehe immer so ein bisschen zwiegespalten bei Bertolt Brecht, weil er hat sehr komplizierte Texte, die meistens sich mit dem Nationalsozialismus und dem vergangenen Deutschland beschäftigen und unglaublich traurig sind. Aber ich habe hier etwas gefunden, das vielleicht ein bisschen in eine andere Richtung geht, und zwar Bertolt Brecht, Entdeckung an einer jungen Frau. Des Morgens nüchterner Abschied, eine Frau, kühl zwischen Tür und Angel, kühl besehen, da sah ich, eine Strähne in ihrem Haar war grau. Ich konnte mich nicht entschließen, mehr zu gehen. Stumm nahm ich ihre Brust, und als sie fragte, warum ich Nachtgast nach Verlauf der Nacht nicht gehen wolle, denn so war es gedacht, sah ich sie unumwunden an und sagte, »Ist's nur noch eine Nacht, will ich noch bleiben. Doch nütze deine Zeit, das ist das Schlimme, dass du so zwischen Tür und Angel stehst. Und lass uns die Gespräche rascher treiben, denn wir vergaßen ganz, dass du vergehst, und es verschlug Begierde mir die Stimme.« Von der Freundlichkeit der Welt. Auf die Erde voller kaltem Wind kamt ihr alle als ein nacktes Kind. Frierend lagt ihr ohne alle Hab, als ein Weib euch eine Windel gab. Keiner schrie euch, ihr wart nicht begehrt, und man holte euch nicht im Gefährt. Hier auf Erden wart ihr unbekannt, als ein Mann euch einst nahm an die Hand. Von der Erde voller kaltem Wind geht ihr allbedeckt mit Schorf und Grind. Fast ein jeder hat die Welt geliebt, wenn man ihm zwei Hände Erde gibt. Wir versuchen es nochmal mit einem schönen Ringelnatz. In der Kneipe zum Südwester sitzt der Bruder mit der Schwester Hand in Hand. Zwar der Bruder ist kein Bruder, doch die Schwester ist ein Luder, und das braune Mädchen stammt aus Feuerland. In der Kneipe zum Südwester ballt sich manchmal eine Hand, knallt ein Möbel an die Wand. Doch in jener selben Schenke schäumt um einfache Getränke schwer erkämpftes Seemannsglück. Die Matrosen kommen, gehen, alles lebt vom Wiedersehen. Ein gegangener Gast sehnt sich zurück. Durch die Fensterscheibe aber träumt ein Schatten derer, die dort einmal oder keinmal abendliche Freude hatten. Zum Schluss das Stück Bindfaden. Bindfaden, an den ich denke, kurz warst du und lang ist's her. Ohne dich wär das so schwer und so hoffnungslos gewesen. Auf der Straße von mir aufgelesen, halfst du mir, mir und meiner Frau, wir danken dir, ich und meine Frau. Bindfaden, du dünne Kleinigkeit, wurdest mir zum Tau. Damals war Hungerszeit, und ich hätte ohne dich in jener Nacht den Kartoffelsack nicht heimgebracht. Ich gehe heute Abend nicht mehr Kartoffeln klauen, sondern ich arbeite noch ein bisschen oder mache was anderes. Ich freue mich auf den Abend sehr sogar. Ich wünsche euch von Herzen eine gute Nacht.